Grüß di zurück bei Juiced 2. Jetzt, wo ich das grad aufnimm, fallt mir ein, dass ich was vergessen hab. Ja. Also, wir werden jetzt mal, was werden wir jetzt eigentlich machen? Wir werden jetzt mal schauen, vielleicht kann man irgendwas mit Leistung. Leistungsmods. Haben wir da irgendwas? Auto bearbeiten. Handling. Sicher nehmen wir die Herausforderung an. Ich will ein bissel mehr PS unterm Arsch haben, beziehungsweise ein bissel mehr Handling. Und dann werden wir gleich die zweite Herausforderung machen. Wie heißt's? Das hier ist hart. Schaff die Runde, ohne dabei unter das angezeigte Mindesttempo zu fallen. Aha. Und dann die zweite Herausforderung, dass ma die Karre a bissel aufmotzen können, was km/h und PS und so an Scheiß angeht. Das nervt. Okay, das ist interessant. Neu starten, ja bitte. Dirndl, scheiß dich net an, du hast kein Halstüchel um. Und ein Häuselpapier gibt's net. Oh, Wagen 1 fährt mit Höchstgeschwindigkeit in die Mauer. Der helle Wahnsinn. Fahr schneller, ja, ja. Boah, da musst du spielen mit Gas und Bremsen, das ist unglaublich. Ah, ich hab's verbockt. Ist doch wurscht, Mädel. Für das gibt's ja den Knopf mit neuer Versuch. Ja, ich will das schaffen. Jetzt, das Video dauert eh erst 3 Minuten. Also haben wir noch ein bissel Zeit. So. Ah, ich hab's verbockt. Da ist Sound auf der Seite. Okay, den hatte ich nicht gesehen. Okay, das macht das Ganze natürlich ein bissel interessanter. Puh. Oh Mann. Geh, komm, jetzt war ich grad so schön weit. Mei. Mach ich noch einmal. Wir haben erst 4 Minuten 56 Sekunden. schrecklicher Aufprall an der Wand von Wagen 1. Ich glaube, der ist raus. Aber ich bin leider keiner, der so schnell aufgibt. Um so zu driften wie Wagen 1 braucht man Talent. Probieren wir's noch einmal. So. Eigentlich gar nicht so einfach. Und vor allem ist es ratsam, die Kurven ganz außen anfahren und im letzten Augenblick bremsen. Ein schrecklicher Aufprall an der Wand von Wagen 1. Ich glaube, der ist raus. Aber Na, wenigstens Nitro haben wir ein bissel zur Verfügung. Er fackelt mit seinen Nitros förmlich die Strecke ab. Ja, ja. Wie ein Schweißbrenner, ich weiß. Oh, was für ein Rennen! Herausforderung geschafft. Wir sind alle sehr beeindruckt. Dankeschön. Okay. Sehr fein, das gefällt mir. Gefällt mir wirklich. Auto bearbeiten. Paket installieren. Ah, Koni, BG, Energie, Goldline, das ist aber, glaub ich, eh wurscht, oder? Bremsanlage. Ist eigentlich auch wurscht, oder? Weil für einen Unterschied sieh ich nicht. Egal. Hochleistungsreifen, nehmen wir. Nehmen wir Bridgestone, die nehm ich bei mir privat auch immer am Auto. Sehr gut. Okay. Für normalerweise müsste Leistungsmods, genau. LB fertig. Jetzt haben wir erst 8 Minuten, ich kann die Episode jetzt nicht schon beenden. Ist ja langweilig, oder? Last Man Standing Rennen. Banzai! 21 Kilometer. Yay! Ja, toll! Das ist geil. Probleme beim Driften? Na, die hab ich weniger. Das Problem ist im Drift bleiben. Live aus Japan. Last Man Standing. Das hier ist für Leute mit cooler DNS, weil dieses Rundstreckenrennen absolute Präzision erfordert. Wie bei der Perfekte-Runde-Herausforderung werden Autos beim Zusammenstoß mit der Bande eliminiert. Übrigens wird man fürs Anrempeln anderer Autos nicht bestraft. Achte daher auf aggressive Fahrer. Ach du Scheiße. Okay. Ah, das kann's a Gaude werden. Ich ahne Böses. Ein sauberes Überholmanöver von Wagen 6. Was mache ich hier? Wagen 8 hat die Führung übernommen. Ja, das weiß ich net, was du da machst, du Trottel. Ja, wir müssen mal schauen wegen dem Schwierigkeitsgrad, aber ich will das jetzt momentan so lassen, weil ich nie genau weiß, wie die KI im Nachhinein und später wird. Wagen 8 ist aus dem Rennen. Okay, das geht schnell, ja. Das geht sehr schnell. Na gut. Aber irgendwie werden wir's schon schaffen. Ich hoff's halt einmal. Ein sauberes Überholmanöver von Wagen 6. Wagen 8 dreht auf und macht eine Position gut. Sollt ich mir jetzt einmal... Ja, das weiß ich net. Einen Platz ab. Vielleicht betreibst du a Pommesbude, ich weiß es net. Falls ich mir jetzt einmal a Zeitl net rier, net bes sein, aber dann konzentrier ich mich grad a bissl. Wagen 2 fällt zurück. Weil da ist nämlich sauberes Fahren angesagt. Einmal draufgetreten und schon macht Wagen 2 einen Platz gut. Ja, da ist sauberes Fahren angesagt. Wagen 1 verliert eine Position. Okay, wir müssen den Schwierigkeitsgrad a bissl anpassen, weil das ist mir zu leicht. Seht euch Wagen 1 an, er fackelt mit seinen Nitros förmlich die Strecke ab. Wagen 1 ist auf dem Vormarsch. So. Ja. Wagen 1 erfüllt hier die Erwartungen. Das ist eine persönliche Bestzeit. Ja, das ist mir zu leicht. Wagen 7 verbessert sich um eine Position. Das ist ein Rückschlag für Wagen 7. Was für einer? Boah. Ich weiß halt net, was anstrengender ist, auf die KI achten oder auf die KI-Gegner oder da aufpassen, dass du net in die Leitschiene einifährst, dass du so dagegen rempelst, was kannst den ganzen Scheiß nochmal fahren. Wagen 6 macht mit einer neuen persönlichen Rundenbestzeit Riesenfortschritte. Neue schnellste Runde für Wagen 1. Boah, ex aequo. Na, schön langsam holen sie wieder auf, die Burschen. Durchgeknallte Nitro-Action von Wagen 7. Das glaub ich weniger. Die Investition in Nitros zahlt sich aus für Wagen 3. Ja, das kannst du auch nehmen. Bei zwo Runden, na, is des anstrengend, aber geil. Eine enorme Steigerung und persönliche Bestzeit für Wagen 3. Wagen 4 hat auf dieser Strecke eine neue persönliche Bestzeit erreicht. So, jetzt betrachten mer des mal aus der Sicht. Wagen 2 setzt Nitro ein und fährt am Limit. Was, is des geil. Wagen 6 drückt auf den magischen Knopf und geht voll ab. Rapp, zapp. Na, mir werren do weiterbleiben. Des is saugeil vorn mit der Cockpit-Dings. Mit der Cockpit-Sicht. Wagen 8 nähert sich dem Ziel. Ja, Gott sei Dank. Boah, des war jetzt knapp. So. Aber ich muss sagen, die Gurken hat jetzt a geile Bodenhaftung. Also das muss man ihr lassen. Als nächstes werren mer die Dings brauchen, die Motortuning. Aber das machen mer dann in der nächsten Episode. Wagen 8 gewinnt. Passt. Ich muss jetzt schon was Privates erledigen. Wir sehen uns das nächste Mal wieder und ich hoff, du bist dabei. Danke dir. Baba.